In diesem Tutorial möchte ich euch zeigen, wie ich aus diesem Bild das hier gemacht habe. Und als erstes habe ich natürlich die Wolken verschwinden lassen. Danach habe ich einen größeren Blendenfleck hinzugefügt, per Gradationskurve den Kontrast erhöht und schlussendlich noch mit der Farbbalance ein bisschen gespielt. So. Wir fangen mal an und erstellen hier eine Kopie der Originalebene und mittels dem Ausbessern-Werkzeug können wir hier großzügig ein bisschen die Wolken verschwinden lassen. Wenn wir einen Vorher- und Nachher-Vergleich ziehen, ist der größte Teil der Wolken verschwunden. Jetzt können wir hier unter Filter, Renderfilter, Blendenfleck einen Blendenfleck hinzufügen. Und ich mache mal die Einstellung hier und setze hier das Kreuz in der Mitte der Sonne. Wir sehen hier jetzt einen großen Blendenfleck. Als nächstes müssen wir hier unter Bildkorrekturen per Gradationskurve den Kontrast erhöhen. Und schlussendlich können wir hier Bildwiederkorrekturen, die Farbbalance in den Tiefen ein wenig mehr ins Cyan Magenta reingehen und in den Lichtern ein bisschen mehr ins Blaue rein. So, wenn wir jetzt einen Vorher-Nachher-Vergleich ziehen, dann sieht das recht dynamischer aus und viel interessanter meiner Ansicht nach. Viel Spaß beim Selbstausprobieren. Bis zum nächsten Mal.